So war das nicht geplant. Nachdem der Einsatz im Wald bei Sonneberg stundenlang wie am Schnürchen gelaufen ist, bekommt der Spezialhubschrauber beim Start Seitenwind. Der Rotor sticht in die Wiese ein, die Maschine stürzt ab. Offenbar ohne größere Blessuren kann der Pilot den Helikopter verlassen. Er kam vorsorglich in ein Krankenhaus. Bis Freitag, so der ursprüngliche Plan, sollten sämtliche Buchen an diesem Steilhang gefällt werden. Dass diese Arbeit gefährlich ist, das war Henry Partsch vom Thüringenforst von vornherein klar. Das ist immer eine Herausforderung, ne, was man im Prinzip, man kann vieles einkalkulieren, das sind absolute Profis, aber es ist halt so, da kann es auch passieren, dass ein Baum aus einer Zange rausrutscht. Die Spezialfirma aus der Schweiz arbeitet mit einem völlig neuen System. Aus der Luft kann der Hubschrauber den Baumstamm durchsägen, greifen und an einer sicheren Stelle platzieren. Allerdings, wegen der Trockenheit in den letzten Jahren sind die Buchen schwer geschädigt. Dadurch sind sie beim Fällen unberechenbar. Weil hier sieht man schon, man sieht es eigentlich schön da, die haben alle schon Sonnenbrand, also es ist gewaltig. Heute Morgen, als wir im Aggregat da reingekommen sind, haben wir wirklich gesehen, es sind zwei, drei Stück, sind einfach gekommen, oder? Und brechen ab, wie Streichhölzer. Ja. Rund 100.000 Euro lässt sich Thüringen Forst das Baumfällen aus der Luft kosten. Ja, wir sind hier als Grundeigentümer in der Verkehrssicherungspflicht. Und bei der politischen Entscheidung zur Waldflächenstilllegung hat natürlich keiner gewusst und keiner geahnt, dass das Absterben der Wälder so rasant geht. Und das haben wir jetzt hier, dass wir stillgelegte Waldflächen haben, die durch die Dürre der letzten Jahre relativ komplett und schnell absterben und damit das Holz spröde wird, bricht und hier den Verkehrsraum gefährdet. Vorerst allerdings bleibt der Helikopter am Boden. Die Ermittlungen zum Absturz laufen. Ob und wann der Einsatz in Sonneberg fortgesetzt wird, steht noch nicht fest.